Die Moselschleife von Böhmen im Halbgrund am Moselsen aussieht, sind in Wirklichkeit Weinberge und Terrassen mit etwa 290 Meter über dem Meeresspiegel und vor 2000 Jahren brachten die Römer den Wein an die Mosel. An den steilen Schieferhängen wächst hier der Wein hervorragend. Erforderbar ist Mosel ist das drittgrößte von Anbaugebieten in Deutschland. Die Hauptrebsorte ist der Ring, die als erste Rebsorte voll ausreifen. Die Ernte der Trauben, die Lese, beginnt im September. Die späteren Sorten werden im Oktober gelesen und der Eiswein erst dann mit Ediger-Eller ist einer der attraktivsten Ferienorten an der romantischen Mosel. Das idyllische Winzerstädtchen kann auf eine Traditionsreise bis hin zu den mystischen Tempelrittern ihre Spuren hinterlassen. Das malerische Erscheinungsbild des Dorfes wird auf eine spannende
hier lang gefahren. Also da